वंदे गुरुपद्वंदं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयतगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेश गौरीयपात्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् ध्येयं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तेथास्पदं शिवविरिञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरजित किमपि गपवधूष्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणां। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहितं त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। कृष्णोत्कीर्तन गाननतनो परो प्रेमां विधाम नेपो निधि धीराधीर जनप्रियोप्य करो निर्मत्सरो पूजितो श्री चैतन्य कृपा भरो विभो भारावहं तारको
Bande Rupa Sanatano Rugjugo Sujiva Gopalako Acharya Dharmam Paricharya Vishnum Vicharya Tithani Vicharya Vedano Vinana Gaurapi Pados Sevanam Vedadi Duspappa Padam Vidanti Acharya Dharmam Paricharya Vishnu Vicharya Tirthani Vicharya Vedano Vinana Kauro Piyo Pada Sevanam Vedadi Duspappa Padam Vidanti Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Jagadguru sagt, dass jeder sagt, heute ist der falsche Scheidungstag von meinem Gurudev, Paramahamsa Gaurkishore Das Babaji. Aber Prabhupada sagt heute, ich denke, dass heute der Erscheinungstag von meinem Paramahamsa Gurudev. Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagadguru speaking. Er wiederholt das, Jagadguru Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass jeder sagt, oh, heute ist der Verscheinungstag von meinem Gurudev, Gaurkishore Das Babaji Maharaj. Aber er sagt, er denkt sich, heute ist der Erscheinungstag von meinem Gurudev, sagt Prabhupada. Gurudev ist ewig präsent in der spirituellen Welt. Also er manifestiert nur das Lila auf der Erde. Manchmal erscheint er und manchmal verschwindet er. Gurudev ist ewig präsent in der spirituellen Welt. I find he is eternally there present, so I find Guru Padma going to take place inside my heart. I find my Guru Padma disappear from this place, material world, but he going to appear inside my heart eternally. So I think today is the appearance day. So vielleicht ist Gurudev nicht mehr in der Welt, aber er erscheint in meinem Herzen. Durch die tiefe Trennung denkt er nämlich an ihn und das ist die Erscheinung von Sam Gurudev. Srila Prabhupada sagt, die vollkommene Entsagung, der Vairagya von Srila Gaurkishore Das Babaji Maharaj. Raghunath Das Goswami hat man gesehen in dem Leben von Srila Gaurkishore Das Babaji Maharaj. So die vollkommene Entsagung, Vairagya. Alles gleich wie Raghunath Das Goswami. Das gleiche hat man gesehen in Gaurkishore Das Babaji Maharaj. First of all, by the advice of Srila Satchidananda Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada speaking, by the order of Srila Satchidananda Bhaktivinoda Thakur, Anweisung von Srila Bhaktivinoda Thakur, wo er dann gegangen ist und zum ersten Mal den Darshan gehabt hat von Srila Gaurkishore Das Babaji Maharaj. Er hat sich dann verbeugt vom Gurudev und hat auf die Lotusfüße geschaut und hat sich aber gedacht, dass von den Fußnägeln so eine extreme Ausstrahlung ausgeht. Und Prabhupada sagt, er war überrascht, er hat sich gedacht, was ist das für erstaunliche Erscheinung, was ist das? Das Licht, was er gesehen hat, wo er auf die Lotusfüße geschaut hat von seinem Guru. I see so much effulgence, so much, teja. Also jetzt war so eine große Ausstrahlung und so viel Kraft, was ausgestrahlt ist von den Lotusfüßen.
When I Prabhupada hat sich wanted to gedacht, was approach ist das him, für Persönlichkeit? first of all, he wanted to give me warning. So als allererstes, wo er zu He ihm wanted gekommen to ist, speak hat er me. ständig gewarnt und hat gesagt, Any amount of pandita, proficiency you oh, have, alle Art Guru von Bhagwan Gelehrtheit, first of was all du giving me hast. warning. Gurudev hat mir Any amount gelehrt, of halt, proficiency you have in you, you all think you are a pandit. dass du denkst, du bist ein Pandit, du You bist ein think you are from Gelehrter, a high du family. bist von einer You hohen think you have Familie, everything. du denkst, First du of hast all, you alles. throw everything. Als allererstes wirf all Then das you can weg come to me. und dann kannst du You vor throw mir everything, kommen. all useless. Prabhupada speaking, I thought for so long, Und Prabhupada hat dann darüber nachgedacht und hat sich gesagt, all my für so lange Zeit hat er sich gedacht, das proficiency sei I have, Gelehrtheit und all my taking birth in high I have all in seine a position, Geburt in einer aristokratischen Then by Familie und seine Position, das instruction, hat dann Wert, aber in dem and Fall, warning of my Guru Padma, nachdem I er die feel Warnung helpless. gehört hat vom Gurudev, I have hat er nothing. sich hilflos gefühlt und sich Guru gedacht, dass er Padma wirklich is- nichts hat. Guru Padma speaking, Und Gurudev sagt, Guru Padma speaking, what all you have, so was alles du Guru hast, Padma giving me warning, what all you have, for why you are feeling proud, all your so für das high family du race, dich all stolz your fühlst, pandit, das kannst du everything, alles verwerfen, sagt er. all useless. For so long you are thinking it is what useful. For so long you are thinking it is useful, but all useless. You throw first. No use. Then with Trinada Vibhav you come to me. So verwirf das alles und komm dann ganz demütig mit der Stimmung des Trinada Prabhupada speaking. Bisanichana zu mir. Then I was shocked to meet that Prabhupada hat gesagt, er war schockiert. great Parshad of Gauranga. Prabhupada speaking, my Guru Padma, Paramahansa, he was the embodiment of Trinadapi. If somebody like to get some So example, Prabhupada what sagt, do dass you wenn mean by jemand ein Trinadapi? Beispiel sehen will in Trinada Bisanichana in angewendeter Form, nachher sagt er, geh, schau da, schau das Babaji Maharaj. My Guru Padma was Sein the Guru complete Dev ist die Verkörperung von dem Vers Trinada Bisanichana. Trinada Vibhava. By the order of my, Srila Sachidananda Bhaktivinoda Thakur, I was bound to approach him to beg for Kripa. So Bhaktivinoda Thakur hat mir den Rat gegeben No, zum Gaurkisha Das Babaji Maharaj gegeben. Am Anfang hat er mich verwiesen, er hat gesagt, er hat keine Zeit. 18 times he 18 wanted to cheat me. Mal hat er mich versucht After zu 18 vertreiben. times, I was bound to say this Mahapurush, this great Gaur Parshad, I was bound to say that you are worshipping Bhagavan Sri Krishna. Und nach 18 who is Mal a hat er sich cheater. gedacht, So you like to oh, cheat und me. dann hat er Same gesagt, quality coming oh, to du you. verehrst You den did not give me Krishna, Diksha. so den I can go Betrüger, so in dem Fall sind dieselben Qualitäten sind auch in dir. Und dann hat er gesagt, er geht jetzt und springt in die Ganga. Und dann Gaurikisha Das Babaji sind nachgelaufen und hat gesagt, komm, komm, komm. He's going to give me Kripa. Und nachher nach 18 Mal, wo er gefragt hat, nachher hat er schlussendlich ihm Einweihung gegeben, Barmherzigkeit. I was successful to get Kripa from Babaji Maharaj. People think Sadhu is very cheap. Die Leute denken sich, ein Sadhu Those who are going ist to, so billig, aber those who are going to, pass any remark about Guru Vaishnava without understanding Guru Tattva, they are committing great offense unto the lotus feet of Guru Pada. Prabhupada speaking, to serve a Paramahansa Guru Padma, to serve so Prabhupada my sagt, Paramahansa Guru um Padma, Paramahamsa Gurudev zu dienen, to serve my Guru Padma, Paramahansa Guru Padma, I can come down to any level.
sagt er, er kann runterkommen auf I jeden can come Level, down to any level to serve my sodass er Paramahansa Guru Paramhamsa Padma, Guru dienen kann. to serve my Guru Padma, to establish the Siddhanta Vichara of Guru Um Padma. das I Siddhanta can vom provide a fist Gurudev of fury on the head of this material man. aufzuzeigen, kann I am so much proud. einen Faustkick auf die materiellen Leute geben. So To carry stolz out ist the er order of Paramahansa auf Guru Padma, die Verbindung mit I can do Gurudev und anything. Prabhupada. I can provide a fist of fury So er on kann the alles head of machen. this Und material im people to change im their Auftrag vom motive, Guru to Seva change kann er their, sogar andere einen Kick geben, prejudicial idea. I um can deren change. sogenannte When I saw my Guru Padma, falsche he is Einstellungen like a man aufzudecken running oder through der the room. betrügerische He is running Aktivitäten like mad aufzudecken. crazy. Sometimes cloth is there, sometimes cloth is not there, totally Sogar naked, Kishodas running, Prabhupada Radhe, ist Radhe, Radhe. wie ein Verrückter manchmal. Shouting, Manchmal go, mit go. Kleider, manchmal ohne Kleider. Und Someday ruft I meet Radhe, Radhe, Gora, Gora. my Paramahansa Guru Padma in Sananda Sukada Kunj, because sometime Srila Babaji Maharaj used to come Manchmal ist to Babaji meet with Maharaj Bhaktivinoda gekommen und Thakur. hat Bhaktivinoda Thakur getroffen, To so hear an der Sukkada Harikatha from Kunj him. und hat von ihm Harikatha gehört. Sometimes Babaji Maharaj used to cross the river, used to stay there, Rani Chora, that next. He used to live there, do their bhajan at the bank of Ganga. So, er with hat in some bamboo Ranichora statue, very Bhajan gemacht, auf dem humbly, Ufer der Ganga, in einer Bambushütte. Madhukuri Bitti. Und hat immer Sometimes he Madhukari used to cross the gebettelt. river and come Manchmal hat to er den meet Fluss Srila überquert und Satchidananda hat sich mit Bhaktivinoda Bhaktivinoda Thakur Thakur getroffen, to hear Harikatha from him sometime. um von ihm Not Harikatha always. zu hören. His bhajan kutir is there. One day I go meet him, pay dandavat. He is going to give me some property. Babaji Maharaj speaking, I like to give you some property. What property? You have any property? He is going to give some stone chip, marble, or some seashell, Eines Tages sagt er, er something, kann ihm and was one geben piece of und hat ihm half so portion eine of Art von coconut, Muschel gegeben und eine shell. halbe He's going to give me. Kokosnussschale. You take, Er or hat some gesagt, dust nimm das particle mit. there. He's speaking me, I can give you some property to you. He's So, giving er to sagt, me. er kann da He's was, mad. ein Vermögen geben. Und nachher Then gibt I er was ihm, thinking, actually where is staying? Actually my Guru Padma not staying in this material world. so, wenn man fragt, Is wo from lebt Transcendental Gaurkishore, das war Gurugram. schon, dann sagt Prabhupada, He is der speaking, ist in der I can transzendentalen give you some Welt, der lebt property, nicht in der take. Welt. I am taking, I stone, some stone So, piece, er ist some verwundert, wo er das dust bekommen particle, hatte. some, Steine, ein bisschen an broken Staub, portion die of gebrochene shell, Kokosnuss und der coconut Muschel. those are very valuable things. We cannot understand. Very valuable thing. I keep it very carefully. So, und Prabhupada hat dann natürlich das Sometimes he is ganz singing one song and running behutsam road without aufbewahrt, clothes. was er gekriegt hat von seinem Kothai Gurudev. go, Dayamoyi, Radhe, Radhe. Manchmal läuft Tomar Gaurkishore Kangal, das Tomai Rakhe, Babaji Radhe, Maharaj Radhe. durch die Wälder It von is- Navadvip und oh, It Kotai, is a Radhe, kirtan. Radhe, Radhe, Kotai, Is wo bist du, Radhe? automatically Das ist speaking, not written by automatisch, anybody. das ist nicht geschrieben von He is speaking by irgendwem. himself. Das automatisch Kotai kommt go, es aus Dayamoyi, seinem Radhe, Radhe. Herzen. Tomar Kangal, Tomai Rakhe, Radhe, Radhe. Some running road like mad and singing and shedding tears. This is my Guru Padma. Nobody can understand the mood of Paramahansa Guru Padma. Some Pashanda, heartless people, Tantric, wanted to start competition with this Paramahansa Guru Padma. Because everybody Sogenannte going to Babajis, die love and wollten respect ihn this Paramahansa nachmachen. Guru Babaji. Gaurkishore das Babaji Maharaj. So somebody was feeling jealousy. So, oder Leute, die After haben also sich, I can start die haben competition. einfach Neid gefühlt, He weil sie started gesehen doing haben, bhajan. oh, Babaji Maharaj, der wird Near his bhajan hat so viel kutir. Ansehen. Und And going alle to kommen arrange sie one zu ihnen. skull of dead body. Skull.
und hatte sich and going to neben drink Babaji water in Maharaj skull, oder hat auch and so, going to prove to public, so he wanted to prove in Hütte public gebaut that I am und more dort hat renounced er order. vor He der is Hütte hat er taking einen water Totenkopf in a gelegt coconut sack. und so dass alle wissen, Babaji dass Maharaj er aus taking dem Totenkopf prasadam trinkt, or water in coconut sack. weil Babaji Maharaj nimmt Prasadam zu sich oder So he wanted to prove I am more renounced order. Wasser oder More irgendwas renounced. trinkt er alles aus der Kokosnuss. My Schale. Vairagya is more Aber der important. Sadhu hat gemeint, oh, er hat eine höhere Entsagung. Als He is watching Babaji wie Maharaj. Gaurakshadas Babaji Maharaj. Er trinkt nicht aus der Kokosnuss, Sometime sondern aus einer toten going to take Kopfschädel. one cloth means it is thrown by dead body. While dead body going to crematorium gown, they use one cloth, white cloth. Und Gaurakshadas Babaji Maharaj, der tragt auch die Kleidung vom Krematorium, von den Leuten, was verbrennt werden. Und Gaurakshadas Babaji Maharaj hat die alten Kleider von denen genommen und hat die gewaschen und hat die dann verwendet. So wirklich ein Stein kann zerspringen, wenn man sich die Entsagung von Gaurakshadas Babaji Maharaj anschaut. Prabhupada sagt auch, er hat kein Recht zu sagen, Mai Gurudev. Er hat kein Recht, Mai Gurudev zu sagen. Weil wie viel Identifikation oder wie viel Seva hat er geleistet für seinen Gurudev? Was hat er schon gemacht für seinen Gurudev? So er hat kein Recht zu sagen, Mai Gurudev. Please excuse me. Sometime Babaji Maharaj going to offer some raw, crude rice. Manchmal opfert Gaurakshadas Babaji Maharaj einen rohen Reis, Atab chal, crude Adab-Chal, rice, and going to wash in Ganga water. That rice, den wascht er mit dem Ganga-Wasser. is going to take in a pot, is going to take it Ganga and washing. After that, keeping in front of deity. Und nachher opfert er es zu seiner Deities. Babaji Maharaj's name is Nam Bhajan. Also er hat keine Deities, er hat ein Bild und Nam-Bhajan ist alles für Babaji Going to Maharaj. take that, wet rice. After washing, offering with one green chili. Nachher hat er With noch one ein green Chili chili is taking dazugegeben prasad. und nachher hat er das zu sich genommen. This is my Guru Path. Someday Prabhupada speaking, Guru Path Padma, from somewhere got some brinjal. Manchmal hat er auch eine Aubergine oder was, die was sie wegwerfen, die was sie nicht mehr verkaufen, sondern die was schon ein bisschen verrottet sein. Der hat er dann aufgeschnitten, der hat er dann in einem Topf gegeben und hat es auch geopfert mit Tulsi. Und nachher nimmt er die Aubergine, was nicht einmal gekocht ist. Not cooked. It is just simple. Going to offer. And when So nicht einmal Baba gekocht. taking that Und wenn er brinjal, die isst, und dann denkt er sich, oh wow, ist das gut, das ist so it is geschmackhaft. not cooked. Exzellenter Geschmack, sagt er. Eine grüne Aubergine, die wascht er, die opfert er und dann isst er sie. Also für ihn war das Prasadam. Und er hat gesagt, oh wow, das schmeckt so gut. We cannot believe. Also wir können das alles nicht glauben. Es ist unmöglich für uns zu glauben, dass es solche Personen gibt. When you are feeling tremendous attraction, like Gopikas, Also wenn du so eine Anziehung fühlst, wie die when you Gopikas can für feel Krishna, tremendous attraction like Gopikas, I am speaking Gopigita, then and only then, so this nur kind of behavior possible. dann ist so ein Verhalten möglich. When you are feeling tremendous attraction for Bhagavan Sri Krishna, you are feeling all detested for all material things. All Also du material hast when überhaupt you are keinen feeling Geschmack complete für die detached. materielle Welt When you meet mehr. with somebody who is not Krishna Bhakta, then and only then this kind of bhajan possible. It is not acting.
This kind of detachment So only die possible Entsagung when you ist are going to nicht grow eine Show oder irgendwas, detachment like ein Gopikas. Schauspiel, sondern das ist wirklich eine Entsagung, Whole world. weil er eben so eine Mahaprabhu Trennung von speaking, Krishna hat wie die Gopikas, wie er eben besprochen Sunna hat in der itam Gopi jagata Gita. sarvam Shunyayidam govinda Jagat virahe. Sarvam Govinda Vidahename. Juga itam Yugaidam nimeshena Nimeshena chakshushavam Chakshushaparishaitam Shunna itam Shunyayidam jagata Jagat sarvam Sarvam govinda Govinda virahe. Vidahename. It is not acting. Also das ist kein Scherz. Mahaprabhu hat auch solche Juga Gefühle itam gehabt. nimeshena Rupa Goswami Yugaidam writing Nimeshena. that ordinary Also people cannot believe. normale Leute, die können When das you nicht can glauben. reach that kind of Wenn du platform auf like so einer Gopikas, Plattform then fraction of stehst wie second die you can think, Gopikas, oh, dann I cannot denkst du, live. da It's like eine one Sekunde Yuga, kannst du Shakta nicht Chaitanya leben Mahaprabhu. ohne Krishna. Das ist wie Yoga, wie ein ganzes Zeitalter für I sie. cannot tolerate this kind of So ist nicht feeling tolerierbar can in come. dem Fall. Sunna itam jagata sarvam govinda virahainame. Chaitanya Mahaprabhu speaking. It's a direct feeling by Chaitanya Mahaprabhu. Juga itam nimeshena chakshusha vrishaitam shunna itam jagata sarvam govinda virahainame. I am separated from Govinda. So Mahaprabhu drückt sich da aus, dass er eben getrennt ist von Govinda. Er kann nicht mehr leben ohne Govinda. Govinda ist sein und alles. Strong pain of separation. When you can discover you So yourself in the ocean, in the endless ocean of misery, due to separation caused. So die Trennung von Krishna, das ist ein Ozean der Misere für die Gopikas oder die Geweihten Some von Krishna. heartless tantric wanted to start competition Zum with Beispiel Baba. auch einmal You so are ein to prove I am more, Yogi, I ein have more Tantrik, detachment der wollte auch than aufzeigen, Babaji dass er mehr Askese und Entsagung hat Babaji wie Maharaj fight. Babaji Maharaj. Is want to prove that I am taking water in a Er skull. zeigt ihm auf, his oh, my Vairagya not same, my Vairagya is more. er nimmt das Wasser He was im finished. Totenkopf und deswegen Anybody sei Vairagya in höher. in Aber der ist society you sofort can watch. runtergefallen mit der Anybody, Einstellung. those who are going Und to wenn du in der start Gesellschaft competition with siehst, pure in der devotee, Vaishnava-Gesellschaft, die irgendwas Anybody. versuchen, they are einen going to Wettkampf start zu machen mit competition reinen and Vaishnavas, they are going to die verschwinden fight sofort. with him, with pure devotee. So They can all lose everything, finish. mit reinen Devotees, wenn wir da streiten, They can Funk oder fall sie down into kritisieren oder darkness. sie nachahmen Making any politics, und so weiter. Das make any politics, they can finish. ist ein Riesenproblem. Dann Why für den we are Jungen. going to speak Paramahansa Acharya Varjo? I don't understand. Paramahamsa Charya Varya, warum sagen wir das? Why you are speaking Paramahansa Warum Acharya sagen Varjo? wir, He is Acharya. He is not going to foreign country, not preaching anything. He is speaking Paramahansa Acharya Varjo. Not Paramahansa Acharya. Paramahansa Acharya Varjo. Topmost of all Paramahansa Acharya. Is Acharya. Why? He is not going to preach in foreign country, nowhere else. He is so not Gauri speaking Kishadas anything. predigt doch nicht His Acharan itself is preaching. im Westen oder in andere Länder. Bhaktivinoda Aber Thakur, allein sei whole life Acharyan, speaking sei Harikatha. ganzes Erscheinen ist Predigen. After Bhaktivinoda Thakur hat taking auch white das vase, ganze Paramahansa Leben, vase, nachdem er Paramahamsa Fast Vesha genommen taking- hat, nur mehr Harikatha gesprochen. first going to take Vanaprastha. Als allererstes hat er angefangen mit Vanaprastha, mit unserer internationalen Mutter, With Bhagavati Bhagavati Ma. together going to take Vanaprastha. So zusammen haben sie den Lebensstand von Vanaprastha angenommen. Bhagavati Ma hat dort gelebt, Mayapur und Bhaktivinoda used to take Madhuguri. Bhaktivinoda Thakur in Svananda Sukha Kunj in And Godintu. what all money he got after retirement, he is going to spend for making Sananda Sugata. Und all das Geld, was er hat von seiner Pension, das verwendet er für den Bau vom Svananda Sukha salary was Kunj. very small salary. Zu der Zeit war natürlich der Gehalt Very ganz small. gering auch. In my life also meet with one man, very old man. Babaji Maharaj hat He's auch speaking, alte Personen my kennengelernt father in used seinem to Leben. Er hat get, gesagt, oh, sein Vater, 60 paisa salary from der hat British government. 60 Paisa Well, bekommen 60 paisa you cannot von den spend. Briten Whole month you can ausbezahlt. spend 60 paisa, still you have to deposit, so valuable. So zu der Zeit hat I man, meet with such a man, he used to auch wenn get du so 2 viel rupees kaufst und salary. das hast du noch immer At the time was of übrig British bei government, 60 2 rupees. Paisa. You can love.
True peace oder 2 cannot Rupees. stay. Babaji Maharaj kennt einen, That time so eine alte Bhagavad Person, die small hat ihm amount. erzählt, dass Is zu a seiner bhajan Zeit making. war der Verdienst 2 Rupees im Monat. Follow. So, Somebody nur zum passing Vergleich. Nimar, Bhaktivinoda Thakur doing today bhajan here, Bhagavad Gita. Somebody, some idiot people, they are going to pass remark that the renunciation of Gaur Kishore Babaji Maharaj is more than Bhaktivinoda Thakur. So Leute haben gesagt, oder Idioten eigentlich, Dummköpfe, die sagen, die Entsagung von Gaur Kishore Das Babaji Maharaj ist größer als die von Bhaktivinoda Thakur. Aber Prabhupada hat erklärt, dass sie keine Idee haben. Die sehen extern, oh, dass Babaji Maharaj in einer Hütte lebt und Bhaktivinoda Thakur in einem Haus. Aber intern haben sie die gleiche Vairagya und Entsagung. Srila Satchidananda Bhaktivinoda, his detachment and his detachment, expression of detachment. Und der Ausdruck von der Entsagung ist dann dementsprechend auch. Er drückt es so aus und andere so. Wenn Harikatha echt ist, die Repräsentant von Bhakti Prabhupada und Kashyap Goswami Maharaj ist ganz vielleicht heavy oder heftig, stark, und vom Bhakti Rakshak Srila Goswami Maharaj ist vielleicht sanft, aber trotzdem, das ist das Gleiche, die Harikatha ist dasselbe. Und dasselbe ist mit Vairagya, mit der Entsagung. Ob der Bhaktivinoda Thakur jetzt in einem Haus lebt und Gaur Kishore Das Babaji Maharaj in einer Hütte, die haben schlussendlich dieselbe Entsagung im Herzen. Total Vairagya. One day, when Prabhupada doing bhajan in Mayapur, what is Chaitanya Mahaprabhu, Brajopattan, they have a Prabhupada doing bhajan now. So, wo Prabhupada Bhajan angefangen hat zu machen in Mayapur, dann ist eines Tages in der Nacht ist auf einmal Babaji Maharaj gekommen, um 12, 1 Uhr die Nacht, zu der Chaitanya Maharaj. Oh, Prabhupada, was machst du da? So zu der Zeit war es natürlich ein Dschungel und wilde Tiere, Schlangen und alles. So Babaji Maharaj hat Prabhupada hat chanted in der Nacht und dann ist Gaur Kishore Das Babaji Maharaj gekommen. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj zu der Zeit war schon blind. Dass ich dachte, wie ist das möglich, dass du blind, wer hat dir geholfen, den Fluss zu überqueren und dann daher zu kommen. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj hat nicht geantwortet und hat nur gelacht. Hahaha. So, das war die Antwort. Er hat nichts gesagt. Wer hat dir rübergeholfen über den Fluss? Wie bist du durch den Wald gegangen? Und er hat keine Antwort gegeben. Er hat gleich gelacht. Und Prabhupada hat realisiert, dass Gauranga Mahaprabhu ihm selber den Weg gezeigt hat und die Hand gehalten und auch als Bootsmann. Das war Gauranga Mahaprabhu selber. Why are we going to say that Srila Gaur Kishore Babaji Maharaj is Paramahansa Acharya Varjo? What is the reason? We cannot understand. He is not going for preaching, no. Many times I told, all Goswami path, I started with Goswami, na? Gaur Kishore Das Goswami. I started with Goswami path sloka. Why? To prove that our Gaur Kishore Das Goswami path, Paramahansa Acharya, is topmost Goswami. So, er hat mit dem Vers angefangen von den 6 Goswamis, aber er wollte ihm aufzeigen, dass Gaur Kishore Das Babaji Maharaj auch zu den Goswamis zählt. That all our previous, Paramahansa Acharya Varjo, those who are Acharya, Shara Goswami, So, die Goswamis, die sind auch nicht in andere Länder gegangen, in fremde Länder. Sanatan Goswami hat nicht einmal Harikatha gesprochen. Rupa Goswami und Sanatan, die haben Harikatha gehört vom
Gopal, Gopal for Raghunath Bhatta. Raghunath Bhatta Goswami. Raghunath Bhatta. You know Raghunath Bhatta? Out of 6 Goswami, Raghunath Bhatta. Bhatta Raghunath. Raghunath Bhatta. So von den 6 Goswamis ist Raghunath Bhatta. Gopal Bhatta Goswami. Es gibt Gopal Bhatta und Raghunath Bhatta. Raghunath Bhatta Goswami used to recite Bhagavatam so So sweetly. Raghunath Bhatta Goswami hat das Srimad Bhagavatam rezitiert, gesungen So und by mit the ganz order of angenehmen Rup Sanatan, Stimme actually he und is the son Rhythmus, of speziellen Tapan Misra. Rhythmus. When Mahaprabhu went to the house of Tapan Misra, that time he met this. Follow. Wo Raghunath Bhatta. Mahaprabhu That Raghunath Bhatta used to read Bhagavatam. so der You can go mad. Raghunath Bhatta, der hat die so schön die Verse vortragen. Going to sing in such a tune, new tune. Ganz schöne Rhythmen. Very nice. And Rup Sanatan, Und Rup they und used to hear Sanatan, die haben Harikatha gehört von ihm. by sitting. By sitting in Govinda Mandir, it Die haben is sich written there. dorthin gehockt in Govinda Mandir und haben gekocht von ihm. He is going to speak Harikatha, Rup Sanatan going to hear Harikatha by closing eyes. Rup Sanatan haben die Augen geschlossen und haben And Harikatha Raghunath Bhatta gehört used von to shed tears Raghunath Bhatta. by Und reading Raghunath Bhatta hat Bhagavatam. geweint, wo das That is Bhagavatam called gelesen actual hat. reading. Das ist wirklich ein Harikatha. Bhagavad is non-different from Bhagavan. When you are going to show your problem, I can read Bhagavatam, you give garland to me. You can call So elephant, die I Leute can was versuchen, idiot oh, people. das sind Idioten, wenn sie meinen, sie können das Bhagavatam verstehen. All standard gone. Der ganze Standard ist einfach All verschwunden standard. heutzutage. Gone to such a low level So niedrigen that I Standpunkt, like to die. dass er am besten, er will My nur in der standard Welt is leben, also sagt very er. low. Babaji I am Maharaj not sagt speaking my auch, standard high. aus dem, My dass standard sein is very Standard low, auch but I niedrig at ist, least aber try doch, to er maintain the versucht, standard. den I am Standard trying zu my halten, best by the help of Guru Varga. If they can bei give der me. Hilfe von Guru Varga. So we are speaking Paramahansa Acharya Bhavaja, Gaur Kishore Das Bhavaja. Why? Many times Prabhupada used to speak that Acharan So is mehrmals hat the Prabhupada gesagt, dass efficacy. Acharyan, Etikette ist das Wichtigere. If you can deserve that I can pass lecture very Du nicely, kannst zum so I'm Beispiel Acharya eine not schöne there. Klasse geben und Some dann Acharya there, denken, oh, dass du they're jetzt not Acharya externally bist. speaking Harikatha. Gaur Es Kishore gibt was aber speaking viele, Harikatha. die was Have nicht you heard extern anything? Harikatha sprechen, so wie zum But Beispiel speaking Gaur Harikatha. Kishore Das Bhavaji His Maharaj. character is Harikatha. Gaur Kishore Das Bhavaji His ist ja was, sein character is ganzes Leben efficacy. ist Harikatha. His Seine character is efficacy, Etikette, all wie er Harikatha. sich benimmt, was er macht, His das ist life- alles his Harikatha. life- Sein his ganzes life in Leben itself Harikatha. ist Harikatha. You are blind. Aber wir sind If you can blind, wir read- können es nicht If sehen. you can read the life, if you can read the life of Gaur Kishore Bhavaji Maharaj, then you can see the topmost Harikatha. But you say, no, where is Harikatha? No book, nothing. No Aber du Harikatha. denkst, oh, Foolish. Gaur Kishore Das Bhavaji Harikatha hat is keine there. Bücher, hat nichts In vorgetragen, hat Acharan. nichts gelesen. Aber sein you are ganzes not Leben blind, ist Harikatha, wenn du nicht blind If you are bist. not blind, you can look at Babaji Maharaj and you can see all Harikatha there. What I am speaking. What I am speaking, all Harikatha there in Babaji Maharaj. You are blind, that's why you cannot see. So Babaji Maharaj is the topmost preacher. So Babaji Maharaj Babaji ist Maharaj is der the topmost preacher in the perfekte world. Prediger in der Welt. Topmost preacher in the world. Topmost preacher in the world. His Acharan going to give me a sec. What I am doing wrong. I must follow Babaji Maharaj. That kind of tenacity, that kind of tremendous love, I should So have. eine starke What do you mean Liebe, by Acharan? wie Gaur Kishore Das Bhavaji Maharaj What hat. do you mean by Acharan? What do you mean? You know, what is the explanation? Da muss man sich schämen, wenn man das What do you Beispiel mean by sieht, Gaur Acharan? Kishore What Das do you Bhavaji mean? Maharaj. Was versteht man unter Acharan Acharyan? Acharyan tremendous bedeutet love for Krishna. starke Liebe für Tremendous Krishna. service mood like Ganz Brajavasi. starke Stimmung Tremendous von service Seva. mood. Das Tremendous ist Acharyan. serving mood like Brajavasi. That is Acharan. I can take bath in Ganga 3-4 times, not Acharan. It is not Acharan. You are foolish. It is not Acharan. To love Krishna,
to serve Krishna continuously. so, It's um called Krishna acharan. zu dienen This und kind of acharan was 100% ständig zu 100, lieben. Das 100% ist Acharan und das ist, in the life of my findet Paramahansa, man in dem Leben and von Param Paramahamsa Gurudev, Gaura Kishore Das Babaji Maharaj. Gaur Kishore Baba. We are proud. We are so proud. We are from Gaudiya So, wir Math. können ganz stolz sein, dass wir von der Gaudiya Math sind. So, You are wer idiot. You are kritisiert rascal. die Gaudiya Math? Das sind Idioten. I'm proud that I'm from So, wir können ganz stolz sein, dass wir eine Verbindung haben mit der Gaudiya so Math. great. This parampara. Das ist unsere Schülernachfolge, die Gaudiya Math. Gaur Kishore Babaji Maharaj is a great preacher. We cannot say. That's why time to time we hear the So, instruction von of Zeit zu Babaji Maharaj. Zeit Time hören to wir time we are going to hear oder bekommen Anweisungen von Babaji Maharaj. that acharan that speak not Harikatha, but like Harikatha, speaking. Babaji Maharaj, I can speak So, some, er some sagt nämlich quotation. oft, Some gibt quotation of Babaji Lehren Maharaj intact, no stop, punctuation, all in, set. in verschiedene I can quote Gottgeweihte. some for Er your gibt keine Klassen, kind aber immer wieder information, spricht er mit. so Und that das, you can realize. Babaji Maharaj will jetzt ein bisschen was Babaji darüber Maharaj sagen. speaking, Babaji Maharaj hat zum Beispiel manchmal gesagt, dass those genuine sadhu, those who are pure sadhu, Babaji Maharaj speaking, those who are pure sadhu, those who are going to speak strict Harikatha, Babaji Maharaj sagt, dass diejenigen, die was strikten Harikatha but sprechen, they don't know. die Leute verlassen sie, aber die wissen nicht, dass das die wirkliche Katha ist, sie nämlich von Maya zu befreien, von der Hexe von Maya. Babaji Maharaj sagt, dass die reinen Sadhus, die sprechen vielleicht harsche Worte, aber das ist dazu da, um dein Herz zu reinigen, die illusionierende Energie vertreiben. Aber du denkst dir, dass das dein Feind ist. Du denkst dir, dass das deine Feinde sind und du gehst ihnen dann aus dem Weg. Oh, geh, du musst nicht Harikatha sprechen. So, das ist die Situation, die heutige. So, Babaji Maharaj sagt denen, was Harikatha sprechen, heftige Harikatha. Die Harikatha ist dazu da, die Worte sind dazu da, um uns von der Illusion zu befreien. Aber wir denken, oh, das ist unser Feind, wie spricht er mit uns, wie spricht er mit uns? Eines Tages ist Babaji Maharaj auch kommen von der anderen Seite. Er hat gesagt, oh, er hat Harikatha gehört. Was hast du gehört? Oh, da war Gott Brahma Gita. Und Babaji Maharaj hat dann gesagt, geht's nicht dorthin, das ist nicht Harikatha. Was? Das ist wunderbar, da sind Tausende von Leuten hören dort. So, es ist eben auch, in der materiellen Welt sieht man, dass wenn eine Prostituierte tanzt, nachher schauen Tausende von Leuten zu, aber wenn Gaur Kishore Das Babaji Maharaj spricht, nachher geht keiner hin. So braucht man sich nur im Internet umschauen, was immer, auch im Namen von Harikatha sind viele wie Prostituierte. Aber die meisten sind es nicht gewohnt, die absolute Wahrheit zu hören. Die fühlen sich sofort, die können das nicht verdauen, nicht verkraften. So, die haben schon von Kindheit, sie sind schon aufgewachsen so, dass sie nur falsche Harikatha gehört haben, nicht wirklich Harikatha. Die können das nicht verkraften, die absolute Harikatha. Die meisten sind nicht interessiert in der absoluten Wahrheit, absoluten Harikatha. Die zeigen sich nach außen vielleicht hin, oh, sie chanten, sie haben Kantimala und haben vielleicht sogar Sannyas-Kleidung. Aber schlussendlich haben sie keine Verbindung mit der absoluten Welt, auch nicht mit der Gaudiya Math oder mit irgendwas.
Die machen einfach eine Show draus. Diejenigen, die was sich trennen von der Gaudiya, die sind einfach verloren. Okay, lass sie machen, was sie wollen. Auch lass sie Positionen haben. Das ist uns egal. Die haben keine Verbindung mit der Gaudiya. So Prabhupada sagt, Gaur Kishore Das Babaji Maharaj sei Acharya. Zeigt wirklich auf, was der Idealismus von einem Acharya ist. Er braucht nicht viel sprechen, nur wenn man ihn sieht, weiß man schon. With French card dari, beard, cutting this French card. Einmal ist Babaji Maharaj auch von der anderen Seite vom Fluss gekommen und er hat so einen französischen Bart gehabt. Und Prabhupada hat gefragt, was ist das? Was hast du gemacht? Und der Babaji Maharaj sagt, oh, jetzt kann mich keiner blamieren. So, jetzt kann ich mit Frauen einen Umgang haben, jetzt bin ich gut hergerichtet. Er hat ganz einen schönen Dhoti angehabt und einen Punjabi Kurta. Und jetzt sagt er, jetzt kann keiner mehr was sagen, wenn er mit Frauen einen Umgang hat, mit Frauen schlaft und so weiter. So, das ist eine Lehre gewesen für die Sahajas, für die, was alles die was solche schlechten oder billigen Aktivitäten nachgeben und nach außen hin sich aber sagen, als wie sie Heiliger oder Sadhu wären. So deswegen hat ihnen Babaji Maharaj eine Lehre erteilt und dann ist er gekommen, oh, jetzt haben sie nicht die Möglichkeit, mich zu blamieren, jetzt kann ich mich mit Frauen unterhalten und Umgang haben und so weiter. So warum soll ich Paramahamsa-Kleidung tragen und Sannyas-Kleidung und auch den ganzen Blödsinn nachgehen, mich mit Frauen treffen und so weiter. So, warum nehme ich die Kleidung an? Bleibe in meiner Kleidung. So Prabhupada sagt, Paramahamsa Acharya, Madguru, Jagadguru, Mannath, Jagannath is non-different from Prabhu, Bhagavan. Non-different from Bhagavan. Prabhupada speaking, sometime we have seen so many people, material people. Prabhupada speaking, we have seen in Ranichara. So Prabhupada sagt, in Ranichara sind so viele materielle Leute. Die haben sich um Babaji Maharaj versammelt. Babaji Maharaj chantet dort und viele Leute sind um ihn herum. Prabhupada sagt, die wollten aufzeigen, without understanding the mood of Babaji Maharaj, they naturally, without invitation, they are going to stay around Babaji Maharaj. They wanted to prove die wollten sagen, oh, sie sind die Schüler von Prabhupada oder sie sind die Nahestehenden von Prabhupada. So deren Motiv war das, dass sie sich selber ausgeben, als wir sie Verbindung hätten mit Babaji Maharaj. Schlussendlich waren sie nur darauf aus, damit sie mehr Anerkennung, mehr Ansehen erreichen, dass sie jetzt sagen, oh, sie haben eine Verbindung, sie sind die Sevak von Babaji Maharaj, Paramahamsa Acharya. I am the internal sevak of this Babaji Maharaj. So that people can say, oh, you're serving this Paramahamsa. Okay, take some money. You can serve it. Prabhupada speaking, out of 100%, so auch if not Babaji more, Maharaj sagt, 99% this kind of case in our society. Sind die meisten Fälle, bis zu 99,9% ist das so. Die meisten, die wollen aufzeigen, oh, ich bin der Sevak, ich bin der Diener von Gurudev, aber innerlich sind sie wirklich nicht der Diener.
So wenn sie wirklich dem dienen, warum entwickeln sie nicht dann das gleiche Herz? So, er kann so viele Beispiele geben in der Gaudiya-Gesellschaft, die machen Guru-Seva und danach fallen sie. Man muss nicht immer nur extern fallen, sondern die können in der gleichen Sannyas-Kleidung noch herumlaufen, aber schlussendlich sind sie im Herzen schon lange gefallen. So, die wollen aufzeigen, sie haben dem Gurudev oder den großen Gurus gedient. Schlussendlich bringt sie das zu Fall. Sie wollen einen Namen aus dem machen, sie wollen es benutzen. Sie wollen sich einen Vorteil aus dem herausziehen. They can never make any improvement. They can never make any improvement. They can never make any improvement in life. Because they cannot live this kind of mood. So solche Leute können keinen Fortschritt machen. So, die fühlen sich wohl, wenn sie Pratishta bekommen und wollen schlussendlich selber die Position am Asana erreichen. Sie wollen selber Guru werden. So, du sollst doch zuerst einmal realisieren, von woher du kommst und wer Guru dich ist. So, wie kann man die Position vom Guru übernehmen? Das funktioniert nicht. Babaji Maharaj hat uns das eben alles gelehrt, gütigerweise durch sein Acharya, seine Etikette, seine starken Liebe zu Krishna, seine Seva-Stimmung und so weiter. Das ist das wirkliche Symptom für einen wirklichen Gottgeweihten. So, Babaji Maharaj hat mehrmals gesagt, geh nicht dorthin, geh nicht dorthin. Oh, da ist so eine tolle Harikata. Alle, die rollen am Boden und weinen und super Harikata ist dort. Aber Babaji Maharaj sagt, das ist alles ein passive Karma, was sie im Herzen haben. So. Wenn sie die Brahma Gita hören, nachher erfüllt es ihr passive Karma. So, das sind nicht Tränen aus Liebe, sondern das ist Falschheit. So geht es nicht dorthin. Das ist nichts anderes als die passive Karma. Wenn Brahma wird gesprochen wird mit den Radharani und Gopikas, deren passive Karma wird sozusagen unterstützt durch das. So die schmutzigen Wünsche, die werden erfüllt durch das. So, und Babaji Maharaj hat auch gesagt, die Erde muss wegschaufeln von dort, wo der gesprochen hat. Und nachher alles reinigen und saubern mit Gangawasser und Kudu. Er sagt, er hat nicht Harikatha gesprochen. Du sagst, dass er von der Brahma Gita rezitiert hat. Aber das war nicht der Fall. Er hat nur gesagt, Money, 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 money ist süßer als Honig. Geld, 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 süßer als Honig. Geld, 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 süßer als Honig. So hat er uns immer gewarnt, der Babaji Maharaj. Babaji Maharaj hat auf die Art und Weise die Holzpantoffeln nach uns geworfen, weil wir nichts verstehen. So, er muss uns einen Schlag geben mit den Holzpantoffeln, dass wir aufwachen. Die meisten verstehen nicht, was Haribhajan wirklich bedeutet. So, Haribhajan ist nichts zum Scherzen. Du kannst Guru und Vaishnava nicht betrügen oder abzocken. Prabhupada hat oft gesagt, oh, du hast mir versprochen, Haribhajan zu machen. Warum nicht? So, ich habe euch den heiligen Namen gegeben, so warum macht es nicht weiter? Warum hört es auf mit dem Haribhajan? Before leaving body, give instruction. First of all, I have to clear the point. So many people without understanding, so die meisten Babaji Maharaj used to Leute stay with Babaji Maharaj. They wanted to prove
that I am dear and near Babaji, to get some name, So fame. viele wollen ihm aufzeigen, dass sie eine Verbindung gehabt haben mit Babaji Maharaj. Babaji Maharaj sagt aber extern, Externally, Babaji Maharaj not going to throw them out. hat sie Babaji Maharaj Externally, nicht Babaji Maharaj not going to verwiesen. say, hey, go! Sie hat nicht gesagt, geh, verschwindet. Internally, Aber Babaji Maharaj intern not hat er going keine to Verbindung accept mit them. ihnen, er hat sie nicht akzeptiert. Internally, Babaji Maharaj never going to accept them, because they are all loose character. Weil sie alle One einen night verlorenen Charakter schon haben. Maybe Eines Ekadashi Nachts Tithi, I auch, forget. vielleicht war es Babaji Maharaj Ekadasi, went to dort ask, ist Babaji Maharaj, hat who is going gefragt, to prove now I am Sevak? Madhu, I forget the name. By name is speaking. Why you are? Where you are? You come, Babaji Maharaj purpose. Babaji Maharaj hat eine Person gerufen, Where you are? oh, wo bist du, wo bist du? Morning time, when he meet Babaji Maharaj, where have you been? Und am Morgen fragt er dann, oh, wo bist du gewesen in der Nacht? I was here. Und Babaji Maharaj hat Speaking gesagt, lie. ich war da. Und er hat aber Lüge gesprochen, er war nicht da. Oh, wirklich, du By you warst da? search your bed, Aber you ich are not habe there, no. nach dir gesucht, Babaji du Maharaj warst became nicht da. very angry. Und Babaji Maharaj ist ärgerlich geworden und hat For gesagt, this cheap thing, oh, woman für die association, billige for this Gemeinschaft cheap von thing, Frauen you will have to gibst du speak dein lie in Bhajan front of me. auf und Very sprichst cheap. eine Lüge zu mir auch. Why you are speaking this? Babaji Maharaj Antojami. So Babaji Maharaj ist Antajami, der You are realisiert, speaking was lie. andere, You need not speak lie. You go openly. der weiß Why alles, you was in hide unserem Herzen ist. Und vor dem kann man nichts verstecken. I am not going to explain more infinity Harikatha. I like to speak in gist. One day So, das Babaji ist Maharaj ein giving Thema instruction to über Seva. Gaukisha, das Seva, Babaji Maharaj, they wo will man not Seva, they Tage, need you. Wochen, Monate, Jahre darüber reden kann, sein ganzes when Leben. body, So, you'll er have to gibt tie uns my nur ein leg paar and have to pull in kurze the dark Kostproben, like one dog going ein to bisschen die, Verständnis haben When von one den dog going Personen. to die, in the leg we are going to give some Und nuts. eines Tages hat Gaukisha, You das know, Babaji Maharaj where- gesagt, dass, nut of, sting, rope. You tie dass in a leg. wenn er stirbt, Dog, sollen when sie ihn dog, wie street dog, ein street dog. Hund We durch tie Nabartwib, in a leg. sollen sie seine We cannot Füße touch festbinden with und durch roping Nabartwib for ziehen. pulling. We are pulling now one dog you have not seen in here. When one dog, street dog going to die, then usually it is the procedure, they are going to put one knot of rope in the leg, pulling, and going to throw in some place. Babaji was So, speaking, die werfen, weil es machen when sie in I'm going to Nabartwib, so die, tote Hunde, you die can werden, tie die rope in my Füße leg, werden sie and in Dharma, mit einer you Schnur can pull bunden und dann like- ziehen like sie den one Hund dog. und werfen ihn in die Like one Büsche. dog dying Und now, Babaji they're Maharaj going to sagt, pull. oh, Similarly, you wenn can er do. stirbt, ihr Okay, könnt es okay. selber mit mir machen. Und die sogenannten Schüler haben I gesagt, can ja, speak das someday, machen wir, das today machen wir. time cannot permit. I have to touch the great Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj. Time is very limited. Prabhupada was doing bhajan. Prabhupada was doing bhajan. Chaitanya Maharaj would say, Brajapattan. Somebody coming and thinking, Babaji Maharaj gone. Ch- Babaji Maharaj gone. Dann immer in der Chaitanya Maharaj, This yesterday, it was Uttana Ekadashi. Babaji Maharaj gone. Immediately also Prabhupada, wo Prabhupada erfahren hat, dass using Babaji one Maharaj jetzt das green color Leben chadar. verlassen hat. Green is a symbol of separation. oder er ist wieder in die spirituelle One Welt green zurück. color Da chadar, hat er brahmachari, running with one seva. Prabhupada den grünen Chadar hat Cross er the river tragen and go to reach Babaji Maharaj. und Because he ist has dann to take the gegangen responsibility how to give Bhajan samadhi. Kodir vom But when Babaji Prabhupada Maharaj. reaching, find so many Dort, wo er dort sadhya. angekommen ist, hat They're er so going to viele speak, Sahajis um ihn stehen Who gesehen. are you coming? Und die haben gesagt, oh, wer Babaji bist Maharaj, du? Who are you? Und Prabhupada hat It's my gesagt, Guru Padma. oh, das ist mein Our Guru Gurudev, Padma. das ist mein Your Guru Gurudev. Padma. Oh, Our Guru Padma. Prabhupada speaking, I am the only disciple. Prabhupada hat gesagt, er ist der I am the einzigste only Schüler disciple of my Guru Padma. vom Gurudev. We are all disciples. Und die anderen haben gesagt, wir sind I am auch the als only Schüler von disciple ihm. of Was Guru sagst du Padma. da? Na, er ist der einzigste Schüler. Follow. Then there was some restless condition. Und dann war ein bisschen Aufruhr. Restless, almost going to start fighting. Restless condition. Immediately, from Navadip Thana, police coming to Und take nachher control of the ist situation. auch die Polizei erschienen, weil es so Aufruhr gegeben hat. Follow, police, Oshi, looking at Prabhupada.
Und die haben zu Prabhupada geschaut und auch zu den anderen Leuten. Zu der Zeit war Ehrlichkeit noch da. Heute Zeit kann man jedem Schmiergeld zahlen und die können machen, was sie wollen, auch die Polizei. Aber wo sie Prabhupada gesehen haben, dann haben sie verstanden, dass der Recht hat, dass er die Wahrheit sagt. So er sagt, er ist der einzigste Schüler von dem Paramahamsa. Und die, was sie machen wollen, die versuchen, den Körper mitzunehmen von meinem Gurudev. Then they are fighting with police and OC. We have decided how to, then police OC, IC speaking, how we can realize So der that you are the Polizeibeamte only sagt, oh, wie kann man But das they can realisieren, touch dass the du body, der they can einzigste touch the Schüler body of bist? Paramahansa Guru, So, and they can okay, say, sag, die können we den are Körper not von doing Paramahamsa any woman Guru association berühren of und bad sollen activity sagen, dass within sie 1 year. keine Gemeinschaft mit Frauen haben in einem Jahr. They are shocked. Und dann They can sind sie alle go back. schockiert. After that, okay, need not, only 1 month. Und dann sagen sie, They don't okay, not doing woman okay, association. sagen wir einen Monat. Diejenigen, was einen Monat keine Verbindung mit Frauen gehabt haben, die sollen den Körper berühren von Babaji Maharaj. Und dann sagt Baba, oh, weil auch keiner Vorgang ist, dann sagen sie, okay, 7 Tage, in einer Woche. Und da ist auch keiner vorgegangen und okay, in der letzten Nacht, der hat in der letzten Nacht keine Verbindung gehabt mit Frauen. So der kann den Körper berühren. So derjenige soll seine Keuschheit aufzeigen. Aber die Polizei hat gesagt, there is no evidence where I can believe them. They can come and touch. One by one they are going away. und nachher sind sie da ein nach dem anderen sind verschwunden. Und die Polizei war erstaunt, wo sie die Kraft gesehen haben vom Prabhupada, von Bimala Prasad Saraswati. Wie die Sonne war der. Ist er dort gestanden. Absolute Wahrheit ist absolute Wahrheit. Da kann man keinen Kompromiss machen. So egal, ob man die Person töten will oder nicht. Die absolute Wahrheit kann nicht, er wird die absolute Wahrheit nicht verändern deswegen. So die Leute, die Schüler, die sogenannten Schüler haben gesagt, oh, Babaji Maharaj hat uns angewiesen, dass man ihn durch die Navadvip ziehen soll mit einem Seil, so wie ein Hund. Und dann Prabhupada, was hat er gesagt? Mai Gaur Kishore, das Babaji Maharaj. Das war's. Den Gaur Kishore, das, aber will Gaur Chaitanya Mahaprabhu in die Arme nehmen. So wie den Körper von Haridas Thakur, der was auf den Schoß genommen worden ist von Chaitanya Mahaprabhu. So Babaji Maharaj aus seiner Demütigkeit hat solche Worte gesprochen, aber ihr versteht es nicht. Ihr habt das ernst genommen. Aber das bedeutet nicht, dass man den durch die Straße ziehen kann, ihr Idioten. Was habt ihr für Vorstellungen? Gauranga Mahaprabhu will den Körper von Gaura Kishore in den Schoß nehmen und tanzen mit dem Körper. Du, was seid ihr für Idioten? He give instruction to pull his body. Idiot. They used to express humbleness. We have so many proud, we are so many false inside heart. To beat chappal on our face, Bhavaji was speaking this way. They have one kind of extreme teaching. So das ist eine Lehre für uns. Das. This is called Prabhupada. This is called Paramahamsa Acharya Varjo, Srila Gaur Kishore Bhavaji Maharaj. We are very lucky. We have the chance to discuss all important, teachings of. So, wir haben die Möglichkeit, jetzt hören von dem Leben von Gaur Kishore Das Prabhupada. Sein ganzes Leben ist eine Lehre für uns. My Guru Padma, Paramahamsa Acharya Srila Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. I am ever grateful. I am ever grateful to Bharati Maharaj and his, Gurudev, and my Guru Padma, because I cannot pay them. Most of my brahmachari life, so, jetzt will noch ein bisschen was sprechen über Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj, weil dort ist heute auch der Erscheinungstag.
Und Babaji Maharaj hat auch Most of the time. gesagt, dass Bhakti Vigyan Bhakti Goswami Maharaj, Bhakti This Vallabh Tirtha Goswami, Mahayana, den kann er nicht vergessen. Der I'm muss so very viel proud geben im to Leben. say So er ist so that stolz, that is such a great, dass die großen whole Seelen, person. solche Geweihten von Gauranga Today is Avirbhav Mahaprabhu. Tithi. Today is the disappearance day of Gaurkishore Babaji Maharaj. Heute ist der and Verscheidungstag appearance of these von Mahaprabhus. But I think Gaura Kishore Das Babaji Maharaj und der Erscheinungstag von Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. Because as per Prabhupada I'm speaking, today is the appearance of Srila Gaurkishore Babaji Maharaj, also today is the appearance of my Guru Padma. Your Guru Padma? Your Guru Padma is Paramahansa. So jetzt kann einer sagen, Bhakti dein Gurudev ist doch Goswami. Bhakti Why you Pramod Puri speak? Goswami Maharaj. Warum I am sagst du speaking right. Bhaktivedanta Madhav I am Goswami not Maharaj ist der speaking Guru? lie. Er sagt, das ist aber die Wahrheit. I am speaking, no, I am not speaking lie. Er sagt keine My Lüge. Guru Padma Das ist auch sein is Srila Gurudev, Bhakti Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. Wie kann man das prüfen? Kannst du sagen, dass du kein Schüler bist von... Kann einer sagen, dass er kein Schüler ist von Madhav Maharaj? Er ist auch der Schüler von Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj. It's my Guru Padma. Das sind all seine When I am going Gurus. to give Puspanjali, So wenn er when I'm Blumen, going to give Puspanjali Puspanjali gibt unto the zu lotus feet den of my Guru Lotusfüßen Padma, von seinem Gurudev, then I feel I am giving Puspanjali unto the lotus feet of Bhaktivedanta Madhav Goswami. oder when nachher today, fühlt er das, oder wenn er heute today fühlt, I am going to give dass wenn er Puspanjali unto the Pushpanjali lotus zu feet den of Lotusfüßen my von Guru Bhaktivedanta Padma Madhav Goswami Maharaj Bhaktivedanta gibt, Madhav Goswami. und denkt er sich, er bringt im Endeffekt Today die I am going to give Blumen Puspanjali sein unto the Gurudev lotus feet dar. of my Guru Padma, Paramahansa Acharya, Srila Bhaktivedanta Madhav Goswami. And that my Puspanjali So die automatically Blumen going gehen to reach the automatisch lotus zu feet den of Lotusfüßen von I seinem am giving Gurudev, Puspanjali Bhakti unto the lotus Pramod feet of Puri Bhaktivedanta Goswami Madhav Maharaj. Goswami. With this conception that Guru Tattva in undivided Tattva, unique Tattva. So mit dem Konzept, So dass das today when Guru I'm going to Tattva, give Akhanda Puspanjali Tattva ist, unto the lotus feet unteilbar. of Srila Bhaktivedanta So das Madhav sind Goswami, alle sind Puspanjali, unsere Guruvarga, die großen that Vaishnavas, Puspanjali is surely die was going von to der reach Linie the kommen. lotus feet of my Guru Padma. This is my Guru Tattva. So das ist Guru Tattva. Und da all die Among Guru all Guru Vargas Varga, he has some special position. hat Bhaktivedanta Madhav Goswami eine Among all Guru spezielle Varga, he Position. has some unique position. Special position. One day, Prabhupada called all of his, Eines Tages Guru hat Varga, Guru Varga means disciple. Prabhupada used to say Prabhupada Guru all Varga. seine Schüler Never speak gerufen. disciple. Prabhupada All hat my niemals Guru gesagt, Varga, dass das yeah, meine Prabhupada Schüler speaking, sind, I like sondern er to hat immer ask gesagt, das sind one by meine one, Meister. which seva Und you nachher like, hat er which seva you sie like, gefragt, which seva oh, you was like, für ein what Seva disciple? Prabhupada asked to everybody, sie machen which wollen. seva you Prabhupada like? hat alle Some Schüler gefragt und of die haben my halt Guru Antworten Vargas gegeben. speaking, I like Und this die haben seva. gesagt, sie wollen Some das of my machen, Guru sie Vargas wollen das speaking, I machen, like sie this wollen seva. das machen. When ultimately Und Prabhupada schlussendlich, asked wo to Bhaktivedanta Madhav Goswami, Goswami Brahmachari, then Hayagir Brahmachari speaking, und Hayagriva Any Brahmachari seva. hat gesagt, jeden Seva, was du mir Hayagir gibst, Brahmachari, any für den seva bin you ich speak, bereit any auszuführen. seva. Whenever you give order, I like to carry out that order. I like all seva, whatever you speak. Jeden Not Seva, any special. jeder Seva ist mir recht. Er hat keine Any Seva Spezialität you für speak. irgendwas. Whenever you give order, I agree to Was go du here. sagst, das mache ich. Immediately jump. For 2 days Bhaktivedanta journey Madhav is Goswami coming Maharaj war from immer South India. bereit, seinem Gurudev so Immediately zu Prabhupada dienen. sending North India. Auch wo er gekommen ist Take von bus Südindien, and dann ticket ist er is ready, angekommen you in der go, Markt und war Station. schon das nächste Ticket bereit nach Nordindien. Er ist sofort Prabhupada wieder used to weitergefahren, say, ohne sich auszurasten. Und, a volcanic Prabhupada energy hat gesagt, es hat about ihm den Titel auch Bhaktivedanta gegeben, Madhav Goswami vulkanische Maharaj. Energie. About Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj, Prabhupada speaking, that Hayagir Brahmachari is volcanic energy. You know, volcanic eruption, you know, fine? Also vulkanische Energie. Coming from down, volcanic. This kind of energy you never see. I have no time, someday I can surely discuss. I'm very sorry, because one discussion take long time. Not tomorrow, we can. Tomorrow? Follow this way. Any important seva, any So important jeden seva, wichtigen Dienst, was ihm Prabhupada gegeben hat, hat er sofort ausgeführt. Der because Bhaktivedanta Prabhupada, Madhav if I give Maharaj. instruction to him, 100% successful. When Der war sent immer to South erfolgreich, India wo er nach to open Südindien one, gesendet hat, um dort einen Tempel aufzumachen. preaching center, Mott, Hat dem
I can speak about it. When all Godbrothers, like Spanpuja, Ramananda Prabhu, Sridhar Goswami Maharaj, Alle all Gottbrüder von dem Godbrothers, Sridhar Maharaj, Ramananda Prabhu, Bhutabrit Prabhu, all Godbrothers, they are speaking, we are fed up. die haben alle gesagt, It's oh, not possible to open es ist one nicht möglich, center in dort ein South. Zentrum zu öffnen in It's Mayavadi Südindien. build, Das ist you know, Mayavadi Mayavadi, build. es sind so Or viele at Mayavadis, home, some oder? places is okay, not Mayavadi build, but most of the places Mayavadi, like Punjab, Mayavadi Das ist build. auch dasselbe wie in Punjab. Dort sind die Mayavad, meisten they're probably Mayavadis. born there, you know, So hat all gesagt, of es ist them. extrem Most of schwierig, es ist nicht möglich, dort einen Tempel zu But öffnen. in South India, mixing. Most of them Mayavadi, some of them Madhacharya Sampradaya, some of them Ramanuja Sampradaya, mixing. When all Godbrother going to express, some doubt. So wie die Gottbrüder In gesagt South haben, India, in Madras, here oder in we have Madras, for dort long und dort. Für time, we lange have Zeit haben wir really- jetzt schon versucht, we aber es cannot ist, open our mouth. hat nicht funktioniert, dort einen Tempel zu öffnen. Then Hayagir Brahmachari is speaking. Hayagriva Brahmachari hat dann Up to gesagt, now, there is no special bis effort jetzt on haben wir your nicht part. wirklich einen Aufwand gemacht. Hayagir Brahmachari, up to now, Was there is no sagst du such da? a special Oh, effort es hat on your nicht part. wirklich What einen you say? großen Aufwand gemacht. We are Und sagen sie, exhausted. was? Wir sind We schon, are trying our best to preach and make more. Wir sind You schon am speaking Ende. as yet that kind Wir haben of unser effort Bestes not, versucht. What Und you du say? redest, sagst, dass wir noch nicht einmal angefangen haben. Und Sridhar Maharaj sagt, I stand to see er ist verwundert gewesen, enduring power. die Einstellung von Madhav Maharaj zu sehen. Enduring power. How much he can suffer. Well, as yet we are, as yet we are not giving so much energy, so we can keep hope. So bis jetzt. Sridhar Goswami was speaking, to see the patience of Madhav Goswami Maharaj, So, wo er die Geduld gesehen hat von Madhav Maharaj, hat er sich gedacht, wie ist das möglich, dass einer so eine Geduld hat und dass das erst der Anfangspunkt für jemanden ist. I like to end my speech. Mahaprabhu speaking, I can discuss this very important point someday. Very important point. Mahaprabhu speaking, only and only Rai Ramananda. So Mahaprabhu sagt, nur Rai Ramananda, Only and only Rai Ramananda having this kind of quality. die haben die Who Qualität, can stay in der front was of women, vor can dress Frauen women, sein kann feed und women, sie can help women to ankleiden, take sie bath. massieren, sie einölen, only ein Bad Mahaprabhu. nehmen. So das kann And nur Rai Ramananda Roy, Roy, kein anderer. Ek Ramananda Roy, weil sein Körper ein transzendaler Körper ist. I am his dog. About him, Sridhar Goswami is speaking. Only and only among So all Sridhar my Maharaj brothers. sagt, nur Only and only this kind of right is only there with Paramahansa Sridhar Goswami. I mean, only with Madhav Goswami Maharaj. Madhav Goswami Maharaj is Madhav Goswami so Maharaj. Madhav Maharaj ist We Madhav cannot Maharaj. compare Der Madhav kann nicht Goswami verglichen with werden mit irgendwen. Unparalleled, unbeaten. I can explain this point sometime. Today I forget to do paran. I have to run, cross this river. So, Acharya Dharmam, Paricharya Vishnum, Vicharya Tirthani, Vicharya Vedan, Vicharya Vedan, Vinana Gaura Piya Pada Sevanam, Vedadi Dusprappa Padam Vidanti, Vancha Kalpatarusya ke pasindra, Patitanang Pavanabho. Run, quickly. Try to hear with full attention. You can come out successfully into life. Wherever you stay, maybe in Germany, in Russia, I promise you, if you hear and catch, you can come out successful. It is not my false promise. But don't become angry with me when I speak in